das erste Mal bei uns, so geht's bei uns zu. Herrlich. Lass dich feiern. Hallo ihr Lieben. Ja, Kerstin, ich habe gerade gesagt, seit 3 Jahren Erfolg. Und ich meine, da muss man sich, glaube ich, auch mal dran gewöhnen, oder? Ich meine, Erfolg ist ja das eine, das ist ja so was Süßes, ne? Aber das heißt auch gleichzeitig, heute musst du da sein, der will was von dir, da musst du schnell hin und die wollen auch noch was fragen und jeder greift so zu. Wie kommst du damit klar im Moment? Ja, also mittlerweile ganz gut. Ganz am Anfang hatte ich Schwierigkeiten damit. Das ist auch sehr ungewohnt, muss ich sagen. Die ganze Zeit war ich selbstständig und da wollten nicht so viele Menschen was von mir. Aber mittlerweile finde ich das total schön und auch heute Abend der Empfang hier, das vielen, vielen Dank. Ich muss das fragen, weil ich das fragen will. Also ich habe es gerade erwähnt, du hast dich ausprobiert im Tanzen und du warst so lange dabei. Ausprobiert hast du schön gesagt. Ja, na klar, das ist ein Ausprobieren, oder nicht? Du hast dich ausprobiert im Tanzen und ganz ehrlich, sie hat das toll gemacht. Es braucht so viel Mut, oder? Sie hat es toll gemacht, wirklich. Unbedingt. Du, und das ist wie im Leben. Bessere gibt es immer und überall, verstehst du? Ja, manchmal muss man einfach versuchen zu wachsen und ich habe es probiert. Und du bist gewachsen. Ja, das ist genau. Und wenn du heute zurückschaust, war das für dich auch eine Erfahrung, wo du gesagt hast, ja, es war gut, dass ich die gemacht habe? Oder würdest du heute sagen, nee, warum habe ich es eigentlich gemacht? Kannst du mich das in einem Jahr noch fragen? Ja, mach ich. Versprochen. In einem Jahr kommst du wieder her. Und dann reden wir drüber. Ja, aber musikalisch kein Problem, alles läuft super. Und du hast uns natürlich zur Premiere auch ein Geschenk mitgebracht. Was hören wir denn? Ja, ich habe heute Regenbogenfarben mitgebracht und meine neue Single, alles so wie immer. Okay, alle, die neu sind, kriegen so eine schöne Leuchtstäbe. Kerstin Ott, bitte schön.